Herzlich willkommen zurück bei Let's Play Bullidian Runde. Ich muss mal eben mein Headset ein bisschen leiser stellen. Ja, ich nehme jetzt ungefähr 10 Minuten, Viertelstunde auf, nachdem ich den letzten Part bzw. die letzte Aufnahmesession beendet habe. Ein bisschen lauter drehe ich jetzt doch. Come on, Hero. Walls tall, don't you? You are mad. So, sieht wieder nach so einer Planner-Mission aus. War da ein... Nein, das war nur ein Mülleimer-Deckel. Take good care of yourself. Hey, Santa. What's up? Well, if it isn't my favorite little helper. You want to smoke? Oh no, I forgot. Little Goody Two-Shoes doesn't smoke. So, what are you up to? This, doesn't look like much of a workshop. I know! We gotta fix this dump up! Look through some trash cans for ornaments or any junk that sparkles. This is a classy operation. We gotta look the part. Oh, come on, man. With your whiskey breath and your weird manner, you just scream Christmas spirit to me. Of course, I do. But this dump needs to look nice. You leave it to me, Mr. Claus. Der Weihnachtsmann braucht Dekorationen. Besorge Müll, der glitzert. Ja, da haben wir letztens gerade erst den Mülldeckel gesehen. Das Paket. Packen wir das in ein Paket, oder was? Das ist ja nett. Müll noch einmal abzupacken. Hey, what are you doing? Stop! What are you doing? I'll give you a Merry Christmas! Hey, kid, get right down to the lass mich in Ruhe. Ich habe euch nichts getan. Ich möchte nur eure Pakete haben. Was auch immer daran glitzert, ich weiß es nicht, aber der Hobo möchte es haben und wir sind ein Hobo-Freund. Also bringen wir es ihm auch. Ups. Hallo? Okay, man. Here's all the junk I could find. Nice going, kid. I think we're just about ready for business. Oh, by the way, you brought a camera, right? I'm afraid the elves let me down this year. Yeah, I kind of figured they would. Don't worry, I got it covered. Good. Now, go stand over there and make me, us, rich. Ho, ho, ho! A skateboard, Roddy! A skateboard! Ach so. Ich habe übrigens vorhin ein bisschen am Mikro rumgespielt, vielleicht habt ihr das gehört. Ja, jetzt haben wir ja wieder ein zusätzliches Fotoalbum gekriegt. Können wir das auch speichern. Ich würde auch gerne bei einem Penner, der stinkt, auf dem Schoß sitzen. Würde mir sicher Spaß machen. Wenn auch dazu nur Scheiße labert. Kurz hat er gelächelt. Oh, das war knapp. Lächel, du Rotzbengel. Endlich. Die Kinder von heute können nicht mal mehr lächeln. Die sind ja schon zu kompliziert. Die ging leicht. Hier riecht den nicht. Scheinbar hat sie Probleme mit ihren Nebenhöhlen oder mit der Nase allgemein. Ansonsten kann ich mir das nicht vorstellen. Also wenn das nicht lächeln ist. Ah!
It's alright, kid. Place to be. It's like horse food. It's like horse food and alcohol. Er riecht wie Pferdescheiße gepaart mit Alkohol, oder was hat sie gesagt? Der unsichtbare Anteil. Wir haben unsichtbares Geld bekommen, nett. Unsichtbare 50 Dollar. Steht da unser Rad. So, ich setze mich mal wieder ein bisschen anders hin. Der Polizist? Nein. Nein, ich möchte jetzt gern die Mission hier wieder machen. Damit wir gleich ein paar hintereinander machen, wenn es schon geht. Sonst sind wir wieder zu einer Zeit hier, wo es die nicht, gibt. Und deswegen machen wir das jetzt. So you came. Yep. I bet you think I'm funny, don't you? A laughing stock? Not really. I mean, you dress a little weird, but... Yeah? And everyone is laughing at me. All of you! At me! What are you talking about? Don't play dumb with me. Have you had her? Who are you talking about? I bet you have. Have you had her? What are you doing? Who? Lola! That slut! That slut I love. No, man! Cheating on me, man. I know she is. The little slut. It's killing me. Me, dying over abroad. Oh, man, I knew this was coming. What are you talking about? She's with that rich kid, Gord. I know she is. How do you know? Can you find out for me? I can't take the suspense. But meet me at the underpass in New Coventry tonight. We'll get evidence. Bring a camera, and then we'll settle this. Once and for all. Dann tun wir das. Sind wir ein bisschen der Privatdetektiv? Ein Greaser mit einem Prep. Irgendwie genaue Gegenteile, wenn man das so genau analysiert. Mit genau analysieren meine ich eine Sekunde hinschauen. Sie halten Händchen. Hey, sie halten Händchen. Das war gut, okay. Na, das werden wir nicht speichern. Wo hast denn du die Hand, Kollege? Yes, but I wasn't that. Gib mir noch einmal Blumen. Have you ever gotten someone else to do your homework for you? Yes, but I wasn't that impressed. You look really stupid. Gib mir Blumen, Kollege. Ja. For me? Ja. Nein. Vollidiot. Jetzt werden sie sich wieder küssen da um die Ecke. Ja, das kannst du damit aufhören, du Vollhorn. Möchte dir Frieden? Sag mal. Lässt du mich jetzt bitte in Ruhe, Kollege? Hörst du auf, du Vollidiot? Das ist eh schon selbst geschadet. Voll honk, echt. Komm. You gotta look respectable, kid. Take off the hat. Thank you.
Jetzt küssen sie sich wieder. Wird das nicht ein bisschen langweilig, immer dasselbe in genau derselben Reihenfolge zu machen? Jetzt hat er die Hände woanders. Also doch nicht immer dasselbe. Reicht ihm das nicht? Muss auch noch sehen, wie sie sich Blumen geben, oder was? Komm, gib mir wieder Blumen. Er will halt alle drei sehen und nicht doppelt, wie sie Hände halten oder so. Das wollte ich gerade probieren, aber... Endlich. Mit 5 Cent fange ich nicht für an, sofern du was mit mir geredet hast. Interessante Aussagen hört man da. Hier hast du deine Bilder, sofern du mal was sagst oder herkommst. Here are the pictures, Johnny. Rose is a bit of a slut. Oh, I knew it! I just knew it! Plus 5 Weasers Respekt. Sind das jetzt die ersten, mit denen wir uns sogar einschleimen mit den Strebern oder wie? Ain't no stopping Jimmy Hopkins. Machen wir gleich weiter. Der Köder. What's this Gord kid got that I ain't got? Nothing. You think it's funny, don't you? You think I'm a joke? Well, my little friend, I'm the king around here. Me! I know. You're the king. But my queen is a slut, and now everybody's laughing at me. Well, not anymore. I'm not laughing. Good. Good, kid. You and me, we're gonna teach young Gord to keep his dirty paws off my woman. My queen. Get him to the abandoned building in New Coventry behind Union Hall. I'll be waiting there to school that little weasel. I'll be there. You better get out of here before you get sind the guard in Bulworth Town. Wir sind ja schon in Bulworth Town. Das sollte das nicht so schwer gehen. Sweet clothes, poser. Nicht in Vale. Was auch immer der Unterschied ist, welches Vale ist eine Art Vorort. Ein Vorort von einem Kaff. Komm mit. Komm mit. Hey! War das ein kleines Vergehen? Kann ich mich entschuldigen? Ich will es nicht probieren. Komm mit, Gord. Ich hoffe, du rennst mir auch so hinterher. So wie die Kollegen hier. There is no such thing as a minor crime. Too many donuts. Not enough Stairmaster. Too many donuts. Hier gibt's wenigstens zu. Ups. Ah, das war wenig gut. Ich glaube, der wird nicht runterkommen. Doch, da hinten. You better not damage my clothes. Oder das seine Kollegen. Oh, what an awful stench. Ihr müsst keine Stinkbomben werfen, stinkt doch so schon genug. Well, hello, Gord. Seems like you've been messing where you are not. No, cousins are leaving. Oh, you're lonely. Yeah, my woman. Immer mit ihren Cousins, die legal sind. Verdammt, das wäre perfekt gewesen.